fährt er jetzt wieder um, ey. Ja, damit ich die dann net wiederholen muss. Hey, übrigens, das ist ja in der Nähe. Oh, stimmt. Scheiße. Gut, dass du geschaut hast, mir hat das überhaupt nicht mehr interessiert grad. Boah, das ist jetzt finster, Mann. Uah, Alter, schreck mich. Genau in dem Moment, wo du vorbeifährst. Alter Schwede. Was soll ich denn machen überhaupt? Repair Vehicle. Ja, das Radl einbauen, dass wir mit dem weißen Flitzer abhauen. Weil dann geht er ja wieder, oder? Hab ich doch so verstanden vorher. Kannst du da vielleicht net Vollgas? Was? Der ist so laut. Was kann ich? Windscreen Glass, ja, hab ich ja eh. Ja, der geht doch. Sprudel hat er, oder? Sprudel hat er. Ich mein, was verlangst denn du die ganze Zeit? Was? Ja, dass ich alles weiß. Ja, du warst vorher bei dem fucking Auto schon mal. Wo war Pustosch grad oben, oder? Ja, genau. Muss so passen. Ja. Das ist eh schon das Dörferl da, oder? Ist eh schon, ja. Ja, das ist so unübersichtlich, das scheiß Dorf. Aber hallo, wir sind Pros. Vielleicht rechnet er ja nicht mit uns, dass wir von da kommen. Stimmt, er hört uns auch nicht, er ist nämlich taub. Vielleicht spielt er ohne Sound. Ja, vielleicht ist der Kopfhörer einfach kaputt. Vier Leut. Holy shit. Fahr zu, fahr zu. Zwei Leut. What the fuck? Was geht denn da? Wo können wir? Ja, zwei Leut ist auch nicht gut da. Vielleicht fahren wir über jemanden drüber, der da gerade liegt. Was liegt, das biegt. Sind die bei der Basis unten, ne? Ich glaub eher da vorn bei der Tanke. Das kann auch sein. Haben sie auch schon mal auf uns geschossen, gell? Ja. Das ist gar nicht so abwegig. Aber das ist auch auf unserem lauschigen Platzerl. Ich wollt grad sagen, das ist unser Platz. Boah. Boah. Boah, hör auf, ey. Ach so, Entschuldigung. Entschuldigung. Zwei Leute. Ah, da vorn fahren sie. Oh, oh, die haben Waffen oben drauf. Siehst du das? Ich seh's immer noch nicht, ne? Direkt grad vor uns fahren die. Fahren genau Richtung Scheune grad. Ah, da hinten. Okay, ist das weit weg. Die haben Buffen drauf. Ja, wir sind tausendmal schneller. Aber das erklärt nicht, warum drei Leute. Das heißt, das ist einer. Das sind immer noch zwei da. Jetzt fahren sie zur Scheune. Ich stell mal den Motor ab, bitte. Jetzt sind sie in der Scheune. Jetzt sind sie in der Scheune. Ey, das war so geil gewesen, wenn man da irgendwie. Mann, ich hätt Satchels gehabt. Ja, stimmt, ja. Ja, das ist gut, wenn wir uns direkt neben dem Auto hinlegen. Das erwartet keiner. Ja, das stimmt. Rauchgranaten war da noch gut. Da rechnet keiner damit, Maxi. Ja. Du, ich sieh die nicht. Ich sieh nur Zombies. Haben sie die ausgeschaltet? Wie weit sind denn die weg, gell? Sieht nicht aus. Wo ist denn da die Scheune? Das ist die Scheune. Scheune ist von mir aus 933 Meter entfernt. Ja, da triffst mit der Ich kann nur bis 800 Zero. Schießen mit der Glock viere. Ah, da rennt einer. Jetzt ist er reingerannt. Fünf Leute. Alter Schwede. Das heißt, die waren zu zweit und drei andere sind Alter, da steht er, der schaut zu uns auf. Ja, der hat einen Sniper, aber der kann auch nicht gut schießen. Ja, ich schieß einmal. Soll ich mal schießen? Alter. Für was? Okay. Der hat grad bei mir eingeschlagen. Warum? Ja. Oh shit, ich bin getroffen. Verschwind. Da schießt wer andere grad auf mich, glaub ich. Nein, nein, das ist der Typ da drinnen. Der schießt da. Also schießt der auf mich? Ich schieß ja überhaupt net auf ihn. Ja, weil du da wahrscheinlich so gezappelt hast, der hat dich genau gesehen. Oh Gott, ich blut wie Sau, ich hab fast kein Blut. Oh Gott. Boah! Boah! Gescheit eingeschlagen da, hey. Aha. So wie auch gehört. Oh Mann. Ich verpiss mich da jetzt. Ich verpiss mich da jetzt, super. Voll beschissen jetzt grad. Oh Gott. Kannst du ins Auto einsteigen, oder wie schaut's denn aus? Ja, ich glaub schon. Warte mal. Ja, ich steig ein und fahr viere, okay? Ich bin hinterm Auto. Ja, eben. Sollen wir da vielleicht wegfahren? Ja, wir Sollen wir beide gleichzeitig einsteigen, oder steigt einer ein und fährt weg? Du renn einfach mal nach hinten weg, da sieht er dich dann eh nimmer. Okay, und go. Wiederschauen. Reingehauen. Ja, do it. Aber da sind immer noch drei Leute. Ich weiß, ey, die sind wahrscheinlich bei uns. Ja, jetzt sind's nur noch drei Leute. Fünf Leute hab ich grad. Ja, muss genau da herkommen, dann sind sie weg. Da kommt der Heli. Der Heli. Ich fahr. Ja, fahr. Ah, fahr ja nicht. Ich brauch unbedingt einen Bloodvector. Ich hab kein Blut mehr. Was war denn da los? Geil. Vor allem mit was haben die geschossen, ey? Ja, der Sniper halt. Ja, ja, aber dass uns der so eindeutig gesehen hat, ha? Das ist echt ein bisschen bitter. Der hat echt genau gesehen, ich mein, gut, ein glänzend weißes Auto. Ja. Ah, oh shit. Voll durch den Baum. Ja. Ist das Auto im Arsch? Ja. Oh, fuck. Die finden uns da nie. Oh shit. Oh shit. Wieder drei Leute. Sorry. Ja, du, kein Problem, Harry. Ich hab einfach voll. So voller Waffen gelebt. Ich war so nervös. Was, voller Waffen? Ja, das ist ein voller Waffen, das weiß ich auch. Ach so. Du brauchst einen Bloodbag. Unbedingt bitte, ja. Ja, das passt eh da ganz gut. Ja, ja, schauen wir mal. Die Schüsse da einschlagen. Boah, geil, danke. Ich schau jetzt mal da viere, muss da ein wenig snipern. Der Sack. Ein Wahnsinn, ha? Saugeil. Weißt du, was ich. Ah, scheiße, das Auto kann man gar nicht mehr bewegen, oder? Das hätt ich gern auf die Straße gestellt. Nein, das schaffst nicht. Dass wer hinrennt. Aber das sieht man eh vielleicht. Wir müssen aufpassen, weil der Typ fährt dann sicher da vorbei. Ah, da kommt er. Ich hör's. Wirklich? Ja, ja, der fährt da. Oh, shit. Ist. Ja, er fährt grad bei der Tanke, fährt er grad. Oh, shit. Er ist grad, glaub ich, bei der Tanke stehen geblieben. Tanke ist da vorne. Ah, da vorne ist Tanke, alles klar. Ja, der fährt grad. Oh shit, jetzt kommt einer in den Wald. Oh shit. Oh oh. Gut. Woher weiß der, dass ich da bin? Woher weiß der, dass ich da bin? Scheiße. Oh fuck, ich hoff, der kommt genau auf mich zu. Mann, ich weiß nicht, wo du bist. Bist du bei dem Store? Nein. Ja, ich bin beim Store. Der kommt genau auf mich zu. Scheiße, scheiße. Oh fuck. Jetzt scheppert's gleich. Oh oh, jetzt steigt er aus. Was? Ja, jetzt ist er genau neben mir ausgestiegen. Der andere schaut. Ich seh ihn nicht, fuck. Oh fuck. Fünf Leute. Ja, ich kann den auch nicht erschießen, falls ich ihn sehe, weil da hockt noch ein anderer Typ drin. Ja, aber ich hätt eine MG, ich muss halt nur ihn sehen. Ich renn weg. Also ich renn nicht weg, ich renn da auf. Ich würd mich nicht bewegen an deiner Stelle. Die sind direkt da beim. Shit, da steht auch ein Auto, glaub ich. Das ist denen ihr schwarzes Auto. Der steht da mal dumm. Ich hab ein Holo. Ich mein, was du. Oh, jetzt kommt er um. Der hat ein SD-Sniper. Die Drecksau. Jetzt ist er wieder eingestiegen, jetzt fahren sie. Jetzt fahren se zu dir uff. Oh Gott, bitte net. Da stappt's. Ich hab's. Oh, da sin se! Jetzt hab ich's. Ja. Soll ich's ausschießen? Beweg di ja net. Ja, ich mein, wenn's draufgehn willst, wieso net? Die sin an mir vorbeizogen. Sin se weiter in die Richtung gefahren, in dieselbe, weil ich renn jetzt grad uff. Ja. Ja, da hinten haben se en Baum grad umgefahren. Ich glaub, das Auto is im Arsch. Ich weiß net. Die sin grad voll in en Baum rein. Oh, shit. Jetzt kommen se, glaub ich, wieder. Okay. Ich hör's net, das scheiß Auto is so extrem langsam. Jetzt hör ich's aa nimmer. Leise, meinst? Ah, leise. Ich kann net sagen, wo se jetzt hie sin. Ich weiß net, ob die noch da sin. Ich aa net. Shit. Da hinten hat's grad voll gestaubt vorher. Und en Baum haben se umgefahren, hab ich gesehen. Wo sin die hiegefahren? Oh, das bist du, glaub ich. Oh! Ja, das bist du. Schreck. Oh Mann, ja, das is kaa gute Deckung da. Na. Wo sin se denn hiegefahren? In was für Richtung? Da oben, genau da, wo ich jetzt hieschau, da sin se. Da sin se runnergefahren. Ja. Ah nein, das war kein Auto dort hinten, das war so ein Häusl. Nämlich da drüben bei der. Genau. Ja, ich seh ihn ja eh, den scheiß SUV. Oh, die haben da drüben außerdem noch en Armored Humvee. Oh fuck. Oh, da is ein Zelt, Mann. Ich hab ein Zelt gefunden. Lauf, Bitch! Und da liegt irgendwas, ich muss schnell schauen, was das is. Ich glaub, ich hab eine wahre Basis gefunden. Ein Zelt. Ein Zelt. Hey. Shit. Fuck, fuck, die fahren da bei mir. Ich seh's net, ich hör's. Echt? Oh Gott, das is gar net gut. Da is ein Gepanzerter, der is grad da eingefahren. Oh shit. Da is grad wer ausgestiegen. Oh shit, da kommt noch wer. Die in Basis? Nein, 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 da im Wald, wo ich grad lieg. Okay. Da rennt, oh Scheiße. Scheiße, es sind sechs Leut bei mir jetzt. Oh shit. Oh, alter Schwede, die haben echt ordentlich. Die haben sich grad. Nein, das sind andere Leut. Bist du sicher? Ziemlich. Warum? Oh, nein, ich bin mir net sicher. Die sind grad mit dem gepanzerten Ding. Die haben sich grad aufteilt. Einer is ausgestiegen, fortgerennt, der andere fahrt grad nach. Ich renn jetzt trotzdem da zu die Zelte, die sind zu. Oh shit. Was machen die da? Das war mein Plan. Dort unten staubt's. Alter Schwede. Oh shit, was is los? Die wollen die Basis erobern. Glaubst? Ja. Die geben es grad vor. Alter Schwede, das schaut aus. Siehst du das? Nein, aber ich hör's. Ich bin dahinter. Okay. Da sind Engine Parts. Das sind mehrere Leute. Das war definitiv eine andere Ding, Gang. Oh, fuck. Mittendrin, oder was? Ja, ja. Gut, mitten auf der Wiesn bin ich grad gelegen und der is vorbeigefahren. Das is gut. Maxi, kannst du mir da ein bissel Updates geben, wo die sind? Weil direkt also in der Basis. Oh, shit. Direkt in der Basis. Shit, der schießt auf mich. Lauf. Ich gehör gar net dazu. Ich gehör gar net dazu. Ich gehör echt net dazu. Wie kann mich der gesehen haben vor allem? Naja, in der Wiesn, wenn man weit genug weg is. Ja, aber ich bin hinterm Baum grad gewesen. Na, der hat auf wen anderen geschossen, das war net für mich. Soll ich dir sagen, wo ich bin? Oh Gott. Möchtest das wissen? Ja, wo? Ich bin. Boah! Was war das? What is. What the fuck, Alter? Ja. Ich sag ja. Das sind mehrere Gepanzerte, die grad aufeinander schießen. Da hat's grad was zerrissen, bei mir hinten. Also ich bin ja drüben, ich bin praktisch hinterm Hügel. Auf der drüben Seite. Sag mal eine Map, wo du bist. GPS 100, Also 0,15, 0,78. 0,15 oben, 0,78. 0,15, ja. Ach so, da, okay. Ja. Da? Ja. Okay. Na, okay, weißt, wo's grad abgange is? Wo? Das war, ich glaub, das war das da bei 0,19, ja. 0,72. Ah, da oben? Da is. Na, das kann net sein. Na, ohne Scheiß. Das is ja viel zu weit weg. Ja, aber da, ich bin da in der Nähe und die Dinger haben da bei mir eingeschlagen. Also ich schau direkt auf die Scheune am Ende des Weges. Okay. Holy shit. Oder das is wahrscheinlich wieder was anderes, ja. Da steht auf alle Fälle auch ein Gepanzerter unten und dort brennt. Ich glaub, dass das ein ziemliches Kleingebiet is, weil da hinten hab ich jetzt schon zwei Zelter gefunden. Bei dem einen hab ich net reinschauen können, weil's net gegangen is. Bei dem anderen waren nur Engine und Scrap Metal. Oh, da brennt's! Ja, aber direkt bei der Basis. Das is ja die. Ah, okay, die untere. Die untere, also das is die 284er oder was weiß ich, was das is. 284er Basis. Da brennt's. Ah, nein, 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 du hast recht. Ja, ja. Warte, jetzt schau ich da an. Das muss schon da herunter sein, oder? Das ist die 284er. Ja. Du hast recht, das ist die 284er, passt schon. Ja, passt. Genau. Nein, nein, das war jetzt ein wenig falsch. Boah. Von der Karte. Ja, du, ich renn da jetzt unterhalb vorbei. Ich möcht wissen, wo die eine Basis haben, da die Luschis. Ja, pass auf, ich glaub, die haben den einen Typen net erwischt da. Ja, das glaub ich. Na, stimmt, da hab ich mich verschaut, das is schon das Ding. Da hat wer was hingeworfen. Wie? Da hat's Granaten? Nein, da hat's grad bei mir eingeschlagen. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Ich blut. Okay. Harry, lass mich net allein, ich sag dir. Ich stirb. Lass mich nicht allein. Ich bin fix tot. Da rennt grad wer. Da schießen. Is aber zu weit weg. Also hat so ausgeschaut, als wär da jemand quer umgerannt. Da hat grad wer auf mich ballert. Und ich hab keine Ahnung woher, weil der Sack hat ja Silenced. Silenced. Ja, und der Sack is net der einzige. Da hat's eingeschlagen. Bei mir. Geil. Hat's gemacht. Und ich hab mir gedacht, also das hat so gelungen, wie wennst du Dynamit schmeißt. In Worms. Also, okay. So. Da hat wer was hingeworfen. Ja, jetzt gedacht, da hat mir wer Dynamit aufgeschmissen. Saugeil. Ich renn davon. Aber wo hat denn der herballert? Das gibt's ja net. Puh, schwer zum sagen, hey. Boah. Bin froh, dass du noch lebst. Hör ich wieder Motor, kann das sein? Da leb ich noch. Was mach ich denn? Was machst du? Weg. Ein Bike deployen. Und dann. Ja, das is, glaub ich, gar net blöd jetzt. Das mach ich jetzt auch. Bei mir is grad grau geworden, ich glaub, da. Oh shit, oh shit. Der sitzt ja hier zum Bike deployen. Was glaubst du, was glaubt der, tut das im Liegen oder was? Oh. Ich glaub, es hat schon wieder wer auf mich geschossen. Wozu? Aber ich hab keine Ahnung, woher, Mann. Die haben mich schon verjagt da. Gott, oh mein Gott. Oh shit. Wie viele Leute sind denn das? Sag einmal, what the fuck? Das sind immer noch drei. Ich sehe nie wen, die sind wie Geister. Ja, die machen das nicht schlecht. Die machen uns einfach fertig ohne irgend. Ich hab noch nicht einmal einen von denen gesehen. Ja, das stimmt. Ah, ich hätt da schießen sollen, wie ich die Gelegenheit gehabt hab. Diesen Typen nur auf der Wiese gesehen. Drecksack. Aber das war der einzige. Wie sie im Wald waren. Alter, jetzt sind schon wieder sechs Leute. Wir werden's auch jetzt mehr. Ich bin grad im Mischkino. Oder wie es heißt. Sieben Leute, oh, fuck it. Fünf, ja, okay, dann fahr ich genau in die falsche Richtung, zu dir nämlich. Ich fahr woanders hin. Leckt's mich. Alter, wo sind die alle? Holy shit. Oh shit, mein Radl is gleich im Arsch. Oh shit, jetzt. Ich tu mal mein Bike deployen. Sieben Leute? Ja, wir sind ja mitten in einem Clan War. bleib jetzt da mal stehn, hey. Bei mir sind's ach fünf Leit, wie gibt's denn das? Wo sollen die sein? Boah, geil, ich bin voll in einem Baum. Da sieht mich kei Sau. Du hast gemeint Mischkino. Ach so, ich bin Richtung Pustoschka jetzt grad gefahren. Okay. Warte mal, ich bin in, ich sag das auf der Ding. 02. Aber gleich, gleich. Ich muss da schnell weg. Entschuldige. 7. Na, das geht grad überhaupt net. Wart, ich muss mich da verpissen. Das sind grad fünf Leit. Das heißt, bei Pustoschka sind auch fünf Leit. Und du bist ja genau auf der anderen Seite. Wir sind ja echt in einem Clan grad. Sechs Leit sind jetzt bei mir und Pustoschka ist 1000 Meter weit weg. Okay. Ich hau mich da, wurscht, da sieht mich jetzt schon keiner. Wo bist du genau? 022, 081. Puh, so weit unten. Und du? Du bist dort unten. Ich bin 024, 071. Ah, du bist da oben. Ja. Wieso bist du da oben? Ja, keine Ahnung. Ich hab mich nur verpisst. Ja, dann komm ich zu dir, oder? Ja, aber da sind auch vier Leute. Ja, vier Leute, da sind sechs Leute. Komm ich lieber zu dir. Ja, dann komm zu mir. Bitch. Bitch. Rühr dich nicht vom Fleck. Ja, ich tät da gern weg, Alter. Ich tät da echt gern weg, das ist. Ich fahr jetzt schnurstracks auf dich zu. Wird schon nix sein. Nein, nein. Mitten über die Wiesen bergauf. Voll die gute Idee. Ich hab wenigstens Eier, auf den schießen. Shit, acht Leute. What the fuck? Acht Leute. Acht Leute. Fünf Leute. Da muss doch gleich wer auf mich schießen. Das kann doch gar nicht anders sein. Wahrscheinlich will sich keiner verraten. Das wird das Einzige sein. Wow, da hat's was zerrissen hinter mir. Satchel. Ah, das ist da oben irgendwo, ja. Oh, fuck. Sechs Leute. Das wird schon weniger. Vier Leute, fünf Leute. Das ist da nur weiter weg, als wie die Tankstelle ist, nämlich gewesen grad. Also nur weiter südlich. Okay. Das ist da unten, da geht's auch viel ab, ey. Fuck. Ich glaub, je weiter ich da Richtung dir fahr, desto weniger arg ist's. Ich mein, was eh gut ist. Ja, vier Leute sind's halt bei mir. Ich hab sieben Leute jetzt schon wieder. Ich fahr Richtung dir, nur 600 Meter. Und es sind sieben Leute. Ist ja nicht, okay. Oh. Das heißt, einer bist du davor, jetzt fahr ich schon wieder über Wiesen. Sechs Leute. Ja, das gehört also. Boah, und es hat noch keiner auf mich ballert. Das ist echt ein Wunder. Ja, da will sich anscheinend echt keiner verraten. Fünf Leute. Und naja, wenn du gesilencete Sniper hast, dann verratst du dich eh nicht. Stimmt, dann ist es auch wurscht. 300 Meter, es sind fünf Leute. Die haben gesehen, du hast nichts. 200 Meter, es sind fünf Leute, Maxi. Ich weiß nicht, wo du bist, aber. Was? Bei mir sind's immer noch vier Leute. 100 Meter, es sind fünf Leute. Jetzt müssen's gleich vier werden. 30 Meter. Schau, Maxi, ich bin da. Ja, ich seh die. Es sind trotzdem fünf Leute bei mir. Bei mir sind's vier. Ah, da bist du. Oh, jetzt sind's auch fünf. Super. Du hast die ganzen Leute da hergelockt. Ja, natürlich. Ja, da brauchen wir gar nicht runterschauen, da geht's nicht ab. Weißt du, was abgeht? Da hinten geht's ab. Ja, dort hinten geht's ab. Ja, aber ich hab nicht die passende Waffe für das. Ist leider so. Ja, glaubst du, dass du mit einer Sniper besser bedient warst, Maxi? Ein bissel zumindest. Zumindest kann ich ein wenig schauen. Sind's vier Leute. Ja, die geht auch ein bissel weiter. Die kann ich wechseln. Ich leg mich da jetzt mal her. Geh aufs Klo. Ey, das mach ich jetzt auch. Okay, ciao. Bis gleich. Harian Maxi, Harian Maxi. Over. Roger. Bist du wieder da? Bin schon wieder da und ich leb. Ja. Sollen wir nochmal da zu dem Clan gehen? Mhm. Ja. Ja, das war tatsächlich wirklich mein Ding gewesen, meine Idee. Aber wo? Wieder zu einer Basis? Vielleicht. Ja, diesmal von der Seite. Ich glaub, da haben wir mehr Chancen. Da hinten bist du, okay, passt. Ja, wart, ich markier's mir mal, bevor ich da irgendwo hinrenn. Ah, kenn den Wald wie meine Westentasche. Wo bist denn du? Ja, ich seh dich schon da. Hinter dir. Genau. Da auf der Wiesn bin ich gelegen. Da is der eine vorher ausgestiegen, genau wo wir jetzt grad sind. What the fuck? Okay. Also is da saugefährlich. Ja, es is net ungefährlich. Und da haben dann überall die Schüsse schon eingeschlagen, da vorne im Wald, in dem Laubwald. Und auch bei mir da bei der Tanne bin ich vorher gelegen. Ja, ich geh einmal ein bissel weiter rechts noch. Ja, ja. Ich möcht wissen, was da hinten ist. So. Drei Leut hab ich jetzt, das heißt zwei andere. Einen war's zu blöd, der hat sich ausgeloggt. Ich glaub eher, dass wir jetzt wieder näher hinrennen. Was, dass die eher nach unten. Ach so. Wo bist denn du? Ich bin jetzt genau bissel weiter rechts. Rechts, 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 rechts. Ah, ja. 90 Grad. Ich hätt gern, dass du mit mir mitkommst irgendwie. Wieso rennst du da viere? Bleib einmal stehen. Ich bleib doch stehen. Du rennst so grad. Ah, scheiße. Ah, okay. Desync. Aber sowas von. Ah. Shit, ja, du rennst da grad voll auf einer Stell. Ja, du auch. Jetzt bist du verschwunden. Bist verschwunden. Ah ja, da bist hinterm Baum, oder? Ja. Ja, passt. Sieh ich dich net. Hallo. Hallo. Rechts. Ah, holy shit, Alter. Fuck. Hey, warte, ich muss was essen. Wieso rennst du da so umeinander? Ja, dass du mich siehst. Ja, ich, alle anderen auch. Okay, freut sich nix, Harry. Freut sich überhaupt nicht. Boah, shit, ich muss auch was essen, ich verlier Blut. Ich war grad ein MRE verdruckt. Zwei Leut. Hey, die locken sich alle aus, das taugt mir net. Alter, ich hab noch ein Satchel Charges. Nimm das aus meinem Rucksack. Wo, wo, wo? Ich hab net gewusst, dass ich zwei hab. Grad gesehen. Oh Gott. Ey, wir sind allein, Maxi. Wir sind allein, ja. Da baut er ein fucking Radl. Komm, flatter mir einer den Shit. Oh Mann. Ah. Gut gemacht, Harry. Die kann man sich verlassen. Fast, also zumindest in der gleichen Kategorie wie die Rauchbomben damals. Na ja. Nicht ganz, nicht ganz, nicht ganz so arg. Stimmt. Das war eine der besten Geschichten, die wir erlebt haben. Erst die scheiß Rauchbomben und dann hab ich noch auditiv nachgeholfen. Fehlschuss. Hoppala! Alter Schwede, jetzt sind wir echt lang da rumgerannt. Ich glaub, die locken sich ein. Ja, dann sind wir aber schon da, Maxi. Alter, da ist ein Bunker. Siehst du das? Das da? Da drinnen. Alter. Nix Gescheites. Aber da ist ein Bunker. Aber da ist ein Bunker. Geil, das heißt, Alter, da ist wer da, es ist wer da, es ist wer da. Ah. Scheiße, oh, Scheiße. Ich renn zur Scheune und flatter denen das Auto schnell. Das geht jetzt voll in die Hosen. Ja, absolut. Das geht voll in die Hosen. Oh shit, oh shit, oh shit. Da ist kein Auto mehr, Maxi. Oh shit. Ich renn rein in die Scheune. Shit. Geht's nicht? Ich bin in der Scheune. Da ist kein Auto mehr. Oh Mann, oh Mann. Weg, weg, wir müssen da weg. Bist du sicher? Ja! Ja, wann's kemmen, dann waren mer schon da. Ja, aber ich mag da jetzt net warten. Ja, du rennst da grad bei die umgestürzten Baam umetum, oder? Ja. Ja, passt. Okay. Renn einfach. Scheiße, jetzt is nix mehr da. Das gibt's ja net. Haben die das da irgendwo? Ich glaub, die sind weggefahren damit. Ja. Ich glaub, die sind jetzt wieder an Raid. Hey, da warten mer doch, bis die wieder kemmen, oder? Ja, meinst? Ja, obwohl einer is ja noch da. Einer is, ja. Die Frage, wo sich der positioniert hat. Hast du noch a Satchel Charge? Ja, du hast ja grad eine genommen, oder net? Nein, ah, stimmt, du hast ja da. Komm, komm, schnell. Leg eine in das Häusl rein. Oder vors Häusl. Ah, da wird jetzt erschossen, das kenn ich schon. Tu das bitte. Ja, wieder schauen. Hey, da, oh, fuck, Zombie. So. Zombie dort hinten grad. Ah, ja. Geronimo! Einer is da. Hast du's auf die Straß gelegt? Ach so, na, daher, zu der Ding. Ach so, ja, passt eh. Wo bist du? Da bei die umgestürzten Baam. Okay. Ich schau grad a wenig viere, ob da wer kommt. Alter, ein Stress. Da is ja voll zugangen, hey, die haben ja alles zugemacht da. Ja, das stimmt. Net sprengen, gell, ich renn da grad einmal um. Was? Touch off. Wo bist denn du? Hintere gerennt? Ein bissel. Wo der umgefallene Baum is, noch die Spitzel. Eine Reihe weiter. Ah ja, da seh ich die. Ah, okay. Alter, Zombie is das. Was is denn das da? Is das normal? Alter, da is doch bestimmt noch mehr als. Da is so ein gelber Punkt in einem Baum drin. Is das normal? Was? Na. Ja, schau dir das einmal an da. Das is ein Glühwürmchen. Was is denn das? Ich verlier grad voll Blut. Was? Ja. Ja, dann komm her. Ich weiß net, was jetzt grad los war. Okay. Schau, komm, gib mir mal ein Blut, bitte. Ja, wart, gehn mer da, gehn mer ein Stückel weg grad. Ich trau dem Braten grad überhaupt net. Na, weißt du, was das is? Basis für zahlende Kunden. Wirklich? Ich glaub schon, weil wieso hab ich jetzt Blut verloren? Wieso rennst du da weiter? Wieso bist du nimmer da? Fuck. Ich bin net da, da, hinter dir. Ah. Gib mir mal Blut, bitte. Touch off. Boah, Schreck. Entschuldigung. Ey, ich hab grad auf das Symbol geschaut. Da hat's mir voll Blut gezogen. Okay, geil. Ey, das muss ich mir nochmal anschauen. Du hast eh noch Blut, oder? Ich hab noch ein Bloodbag. Na, wart. Doch, einen hab ich noch. Passt. Ja, da mag ich aber. Alter! Ich bin gestorben. Was, wie? Weiß ich net. Ah! Ja. You're dead, you would not be missed. What the fuck? Was war denn das? Nein, ich bin aber net erschossen worden, ich bin einfach umgeflogen. Ja. Knochenbruch, umgefallen. Help me, somebody. Let's go. Let's go.